Servus, i bin die Babsi vun Breizlo. In meinem Kanal seht ihr, wie wir Bier brauen, wer bei uns arbeitet und was sonst noch so los ist. Heit zeig ich eich mal, wie mir zwickeln. Also, was ist Zwickeln überhaupt? Zwickeln, das ist, wenn man a Probe vom Tank nimmt, um zu schauen, ob das Bier schon genug gelagert hat. Ja, und dann schaut's mir mal zu. So, also das ist jetzt der Lagertank, in dem sich der Bock befindet. Hier sieht man Mannloch, da kann man reinsteigen zum Reinigen. Unten ist der Auslauf. Dann ist hier der Zwickel, ganz wichtig, den brauchen wir dann gleich. Und hier ist noch die Druckarmatur, der Spundapparat. Damit kann man einstellen, wie viel CO2 im Bier noch gebunden bleiben soll. Der ist jetzt hier eingestellt auf 1 Bar, sieht man da. Unser Manometer zeigt 1,1 an. Da werden wir dann gleich schauen, wie sich das auf der Zunge bemerkbar macht. Ja, und dann geben wir mal Gas. So, und jetzt schauen wir uns das mal an. Schon relativ klar. Ja, schöne goldene Farb. Richtig schöner Schaum. Wunderbar, wie sich's gehört. Ja, dann probieren wir mal. So, jetzt schauen wir mal, die Farbe ist schon ganz schön golden. Der Schaum ist ganz feinporig. Wenn man reinriecht, ist süßlich malzig, wie sich's gehört für so einen Bock. Und dann probieren wir mal. Hat auf alle Fälle schon angenehm viel Kohlensäure. Weiche, runde Bittere. Richtig schön, wie sich's gehört. Ja. Und dann tät ich sagen, probiert's en selber. Ja, das war's dann auch schon wieder. Ich sag danke fürs Zuschauen. Schön, dass es euch interessiert hat. Wenn euch das Ganze gefällt, dann könnt ihr da auch noch andere Videos von mir anschauen. Ja, gebt's mir noch ein Like, abonniert mich, tät mich super freuen, wenn der Kanal weiter wächst. Ansonsten schreibt's mir unten in die Kommentare, was euch noch interessiert, was ihr gern wissen wollt über mich und die Brauerei oder sonst irgendwas. Bin jederzeit bereit zu antworten, tät mich super freuen. Bis zum nächsten Mal. Euer Babsi. Servus.